Hä, was machst denn du da? Ich sattel um a Fahrradkurier. Was machst du? Na, Schmarrn. Ich richt s Radl her für den Frühling. Bei dir weiß ma ja nie, was dir alles eifallt. Freilich, weil Fahrradkurier auf em Land ja so viel Sinn macht, gell? Du, sag einmal, was hast denn du da eigentlich schon wieder für a Hemd an? Das gute neie, oder was? Ah, hättst dann net a altes T-Shirt anziehen können. Mit der schmierigen Ketten versaust du wieder das gute Gewand. Ich pass schon auf. Einen ganzen Schubladen hat er voll alte T-Shirts. Wegschmeißen darf ich ja nix, weil das kann ich ja noch als Arbeitsgewand hernehmen. Ja, ja, das sag ich. Ups. Was heißt denn da, ups? Das gute T-Shirt total versaut. Mein Gott. Ja, ich glaub, es wär gscheiter gewesen, du hättst da Arbeitsgewand angezogen. Du, in meinem Schubladen hätt ich einen Haufen alte T-Shirts noch drin.